Die VXS 6200 Soundeffekt-Hupe von Vixen-Horns bietet eine beeindruckende Vielfalt von 46 Klängen, die von Tiersounds bis zu Sirenen reichen. Mit 5 verschiedenen Modi können Benutzer die Hupe an ihre spezifischen Bedürfnisse anpassen, was sie vielseitig einsetzbar macht. Der leistungsstarke 15 Watt Lautsprecher sorgt für eine klare und laute Klangwiedergabe, ideal für öffentliche Ankündigungen. Ein integriertes PA-System mit Mikrofon ermöglicht es, direkt über das System zu sprechen, was die Funktionalität erheblich erweitert. Dank der Betriebsspannung von 12 Volt Gleichstrom ist diese Hupe perfekt für den Einsatz in Fahrzeugen geeignet. Die kompakte Bauweise mit den Abmessungen von 203 x 203 x 203 mm macht die Installation in verschiedenen Umgebungen einfach.